dies ist der Tag, den der Herr gemacht, den der Herr gemacht. Lasset uns freuen und drin fröhlich sein, und drin fröhlich sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Lasset uns freuen und drin fröhlich sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht, den der Herr gemacht. Lasset uns freuen und drin fröhlich sein, und drin fröhlich sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Lasset uns freuen und drin fröhlich sein. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Dies ist der Tag, den der Herr gemacht, haben wir gerade gesungen, meine Lieben. Der Sonntag ist ein geschenkter Tag. Sonntag, Herrentag. Nach unserem heutigen Denken ist es der letzte Tag der Woche und schließt die ganze Woche ab. Aber eigentlich ist er der erste Tag der Woche und beginnt die neue Woche. Was ein schöner Gedanke, nicht montags mit der Arbeit starten zu müssen, sondern sonntags mit einem freien Tag, mit einem Feiertag. Da geben wir der ganzen Woche eine ganz andere Überschrift. So lasst uns miteinander singen, lasst uns miteinander beten, lasst uns uns ausrichten hin auf Jesus Christus, den Herrn. Herr, unser Herr, wie gewaltig ist dein Name auf der ganzen Erde, der du deine Hoheit gebreitet hast über den Himmel. Aus dem Mund der Kinder und Säuglinge hast du ein Bollwerk errichtet wegen deiner Gegner, um zum Einhalten zu bringen Feind und Rächer. Sehe ich deine Himmel, die Werke deiner Finger, Mond und Sterne, die du befestigt. Was ist der Mensch, dass du seiner gedenkst, des Menschen Kind, dass du dich seiner annimmst? Du hast ihn nur wenig geringer gemacht als Gott. Du hast ihn gekrönt mit Pracht und Herrlichkeit. Du hast ihn als Herrscher eingesetzt über die Werke deiner Hände. Alles hast du gelegt unter seine Füße. Schafe und Rinder, sie alle und auch die wilden Tiere, die Vögel des Himmels und die Fische im Meer. Was auf den Faden der Meere dahinzieht. Herr, unser Herr, wie gewaltig ist dein Name auf der ganzen Erde. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Sei gegrüßt, Herr Jesus, der Tag ohne Abend bist du. Sei gegrüßt, alles durchdringendes Licht. Sei gegrüßt, der den Irrenden Heimat gibt. Sei gegrüßt, du leuchtender Stern. Allem geschaffenen Sinn. Sei gegrüßt, du verbindest die Menschheit mit dir.
sei gegrüßt, aus dir strömt die Quelle des Lebens. Sei gegrüßt, Herr Jesus, erbarme dich. Sei gegrüßt, Herr Jesus, du bist unser aller Freund. Sei gegrüßt, du gehst dem Verlorenen nah. Sei gegrüßt, du hörst unser rettenden Ruf. Sei gegrüßt, du trittst bei Gott für uns ein. Sei gegrüßt, Herr Jesus, erbarme dich. Sei gegrüßt, Herr Jesus, der einer, der uns Regen ward. Sei gegrüßt, der unser Schicksal geteilt. Sei gegrüßt, der da niedergeworfen ward. Sei gegrüßt, der sich für die anderen verzehrte. Sei gegrüßt, Herr Jesus, erbarme dich. Sei gegrüßt, Herr Jesus, du gibst unseren Herzen Klarheit und Licht. Sei gegrüßt, du führst uns heraus aus der Nacht. Sei gegrüßt, du bist die Kraft auf dem Weg. Sei gegrüßt, du gehst selber an unserer Seite. Sei gegrüßt, Herr Jesus, erbarme dich. Aus dem Philipperbrief. Seid untereinander so gesinnt, wie es dem Leben in Christus Jesus entspricht. Er war Gott gleich, hielt aber nicht daran fest, Gott gleich zu sein, sondern er entäußerte sich und wurde wie ein Sklave und den Menschen gleich. Sein Leben war das eines Menschen. Er erniedrigte sich und war gehorsam bis zum Tod am Kreuz. Darum hat ihn Gott über alle erhöht und ihm den Namen verliehen, der größer ist als alle Namen, damit alle im Himmel, auf der Erde und unter der Erde ihr Knie beugen vor dem Namen Jesu und jeder Mund bekennt: Jesus Christus ist der Herr zur Ehre Gottes, des Vaters. Ich heb meine Augen auf zu den Bergen, woher wird Hilfe mir kommen? All meine Hilfe kommt mir vom Herrn, der Erd und Himmel geschaffen. Er lässt deine Füße nicht wanken, er, der dich hütet, schläft nicht. Nein, der Israel hütet, schläft doch und schlummert nicht.
Schatten an deiner Seite erwacht. Bei Tag wird die Sonne dir nicht schaden, auch nicht der Mond in der Nacht. Ich heb meine Augen auf zu den Bergen, woher wird Hilfe mir kommen? All meine Hilfe kommt mir vom Herrn, der Erd und Himmel geschaffen. Er schütze dich vor allem Bösen, dein Leben behüte er wohl. Er schütze dich, wenn du musst gehen, und wenn du wiederkommst. Ich heb meine Augen auf zu den Bergen, woher wird Hilfe mir kommen? All meine Hilfe kommt mir vom Herrn, der Erd und Himmel geschaffen. So lasst uns gemeinsam mit den Worten beten, die Jesus Christus uns geschenkt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Heute und an allen Tagen segne euch die Kraft des lebendigen Gottes, damit ihr eure Aufgaben zuversichtlich und frohgemut beginnt und dankbar zu Ende bringen könnt. Bei jedem Schritt, den ihr tut, begleite euch die Treue unseres Gottes, damit ihr bei aller Ungewissheit genügend Vertrauen aufbauen könnt, das euch und andere ermutigt. Für jedes neue Vorhaben schenke euch die Geduld Gottes, den langen Atem, der hilft, wenn es darum geht, noch zu warten, bis eure Mühen Früchte tragen. Heute und in jeder neuen Situation bewahre euch der Segen unseres Gottes, damit er euch bei allem Tun und Lassen jene innere Freude schenke, die euer Tagewerk gelingen lässt. So segne und behüte euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Ich freue mich auf den Tag mit dir, denn du bist ja bei mir. Ich freue mich auf dein nahe Sein, o Herr, denn ich bin dein. Ich freue mich auf dein Reden, denn was du sagst, ist gut. Will offen vor dich treten, mein Wille in dir ruht. Ich freue mich auf den Tag mit dir, denn du bist ja bei mir. Ich freue mich auf dein Nahesein, o Herr, denn ich bin dein. Du gibst dich selbst in Brot und Wein und öffnest mir den Tag. So willst du völlig in mir sein, bei aller Freud und Plan. Ich freue mich auf den Tag mit dir, denn du bist ja bei mir. Ich freue mich auf dein Nahesein, o Herr, denn ich bin dein. Ich freue mich auf dein Leiten, du gehst uns selbst voraus und führst durch diese Zeiten uns Tag um
Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen.